Ich sah in die tiefsten Tiefen und erreichte schwindende Höhe. Ich spürte Ignoranz und jemand schenkte mir Beachtung. Ich erfuhr Enttäuschung und jemand machte mir Mut. Ich erfuhr schlumpste Demütigungen und jemand schenkte mir aufrichtiges Lob. Ich erlitt Verlust und jemand versuchte den Ausgleich. Ich empfand große Leere und mein Becher wurde gefüllt. Ich bekam schmerzhafte Verletzungen und jemand versorgte meine Wunden. Ich verguss Tränen und jemand schenkte mir ein Lächeln. Ich lag im Sterben und jemand wünschte mir Leben. Ich lag am Boden und stand wieder auf.